Ja, màch mr kurz Werkzeuge. Ja, màch mr paar Werkzeug. So. Ich würde sagen, machen wir gerade ein paar. Da haben wir Stein. Na, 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 na. Sola. Und ja, machen wir gleich zwei draus. Schaufel kann man auch brauchen. Mann, kein Stick ist mit meinem alter Schwede. Och, der kann so gut Flöte spielen. Ach, da sind's. Machen wir gleich zwei. Tun wir kurz den offen. Oh, Gold. Den wir die auch noch. Boah, mir viel Gold schon mal, alter Schwede. So, ja, und ich will noch etwas sagen. Ich habe den Mo Creatures mal installiert. Boah, man, ich bin so happy. Der ist so apartig geil. Hey. Ja, aber da gibt's keine Tiere. Leider. Dort ist ja etwas. Okay. Ja, jetzt gibt's wirklich 20 Tiere mehr oder noch mehr, Mann. Ja, Ente, Mann. Sind es... Boah, da fehlt Tiere. Katzis! Eigentlich ist ein bisschen lauter. Hm? So. Ja, okay. Oh, Katzis! Wildschwein, juhe, Mann, das ist geil, Alter. Aber was sind das für Tiere? Da kenn ich nicht. Greif mal an. Greifen wir gar nicht an. Hä? Die haben wir gar nicht angegriffen. Oh, Baby, mach ihm nichts. He? Ziege, die gehen ab. Ah, weil ich Peaceful angegriffen, nehmen wir die gar nicht an. Ah, das könnte ja noch sein. Nein, die greifen wir nicht an. Okay, dann machen wir nachher den nicht peaceful, das ist nicht so witzig. Und zuerst gehen wir mal in meinen Namen. Ich wollte nur mal was zeigen, jetzt wird's wieder hure geil. Und ja. Schon mal kaputt gegangen. Oh, ich muss diese. Nein, unterdrückt, so. Was soll die Musik, Mann? Ah ja, in Minecraft neu müssen abladen nochmal. Ja, weil der Mo Creatures Mod, in so viele Mods drin, habe ich müssen einen Mod rausnehmen und dann ist es nicht kompatibel gewesen. Und dann habe ich müssen neu alles installieren, Mod. Und ja, jetzt geht's. Habe ich schon immer wollen. Man hätte nicht gedacht, dass es geht. Aber ja, er geht. Boah, so haben wir ihn. Ja, wie lange können wir da noch abbauen? Ich glaube nicht mehr so lange. Eben, jetzt wird's auch halt viel schwerer mit den Tieren, vor allem im Meer. Wasser, wir haben kein Meer eigentlich. Wird's uhr schwer, vor allem mit den Haien. Ich glaube, da kann's gar nicht geben, weil wir gar kein Meer mehr haben. Aber ja, vielleicht schon und das sehen wir auch noch. Dann tun wir mal peaceful, dann, also auf easy stellen. Dann ist es auch ein bisschen witziger und dann geht's richtig ab, Mann. Ach, so schöne Musik, Mann. Boah, das ist tief runter, ey. Ah, jetzt bin ich bald draussen aus dem Kreis. Ja, jetzt kann ich da nicht mehr tiefer runter. Ja, so. So. Boah, ist halt ein bisschen langweilig für euch. Aber es will man machen, es gehört dazu, oder? Man muss es machen. Machen. Aber da, jetzt gehen wir draussen bald. Und ich glaube, tiefer bald können wir auch nicht mehr gehen. Das ist besser. Ja, aha. Da ist es fertig. Ja. Steinheim. Boah, ja, genug, Alter, Mann. Da über das Sperren ist ein bisschen gefährlich. Ah, jetzt kommen wir wieder tiefer. Ah ja, wenn wir... Okay, ich kapier's, ich kapier's. Sodderle. Und ja, ich vielleicht mal hergeschrieben, dass ich Age of Empire Let's Plays mache. Und ja, das mache ich jetzt nächstens, ich muss noch installieren. Age of Empire auf dem neuen PC. Habe ich aber noch nicht gegamed, aber ich liebe das Game. Und dann mache ich einfach so, ja, Kampagne, sonst wird es langweilig. Und dann hoffe ich, es kommt gut an. Also Age of Empire ist wirklich ein geiles Game. Age of Empire 2, will ich noch sagen. Und ist einfach Hammer. Wirklich. Ist sehr gut, sehr, sehr gut. Ich glaube, jetzt sind wir z'unterscht, jetzt kann man nichts mehr bauen. Noch ein bisschen geradeaus können wir da noch. So. Ja, und dann gehen wir noch rauf und tun da Häuser ein bisschen. Das ist Dschungelsätzling. Nein, gar nicht. Spitzhacke ist ja schon fast kaputt, der Stein, Mann. Ach, die. Oh my God. Alter, hey. Ach, Mann. Nein! Oh, Kack, Mann, bin ich blöd. Mann, ey, was soll die Scheiße? Boah, Mann. Schafft, juhu. Ja, toll, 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 toll. Okay. Alles in Ordnung. Boah, jetzt auf. Fuck you, Mann. Nein, ich brenne. Ich brenne mit der schönen Musik. Ist wirklich passende Musik, Mann. Musik. Wo jetzt die Lava hier, hä? Kann man da rauf schauen, wo die Lava ist? Ah, da, okay. Ist sehr See. Glaub es einmal. Ich hoffe mal, dass es ein See ist. Dann finden wir viele. Oder einfach ein Fluss Lava. Okay, sehr bisschen natürlich. Sehr bisschen auch. Ja, dann haben wir das gestoppt. What the hell, man? Oh, das ist coole Musik. Haha. Ach, bin ich unfähig, Mann, oder was? Ich bin richtig unfähig, habe ich bemerkt. Lava bin ich echt immer schon scheiße gewesen, Mann. Oh, ich verrecke ja noch, Mann. Oh, scheiße. Ja, okay, na, Mann. Hey, Obsidian. Das heißt, da ist Wasser in der Nähe, ja. Ja, das heißt, glaub, ha. Hä? Das geht Sinn. Nur der da. Ah, nein, da geht's weiter, okay. Das ist alles Lava mal gewesen, ja? Wow. Cola! Juhu! Ein bisschen Fackeln kann auch nicht schaden. Doppelstöckig machen wir das so. Zwei hoch, dass wir durchkommen. Oh, wie süß die Musik! Ja, Cola. Haben wir jetzt mehr als genug, Mann, alter Schwede. So. Ja, und ich weiss, ich noch andere Let's Plays soll machen. Das können ihr mal mehr schreiben, was ich soll machen. Und dann werde ich es machen, wenn ich das Game habe. Oder könnt ihr auch kaufen, keine Ahnung. Ich habe jetzt gerade ein bisschen wenig Geld, aber ja, das geht. Ja, geht's schnell, geht's nicht, aber bald habe ich dann schon wieder. Hoff's. Ja, das war von dem. Von dem Obsidian hier. Nichts Spezielles, aber lassen. Och my God. Das habe ich jetzt nicht gesehen. Ah, es ist schon ein bisschen gefährlicher hier in dieser Biosphäre, kann man sagen. Mehr als gefährlich, Mann. Ein bisschen die Eisenspitzhacke, Bruder, viel schneller, Mann. Ja, ich glaube, das war für meine heute. Für die meine. Allzu spannend ist ja nicht. Und ich würde mal sagen, stellen wir doch auf easy, ja Mann. Eben kann ich noch einstellen beim More Creatures Mod, wie viel sollen spawnen. Jetzt habe ich Schlangen und so, habe ich auch mega viel. Snakes finden wir überall. Boah, die geht ab, hey. Wuhu! Jetzt muss ich flitzen auf, Mann. Okay, das wär's sie. Ich bin mit hyper. Redstone brauchen wir auch nicht. Boah, wir haben nur viel Fleisch irgendwie. Ja, dann tun wir das doch brauchen wir es gerade bei Easy, ja. Gold brauchen wir auch nicht im Inventar. Dort jetzt wieder ein Hase, juhu, Häschen. So. Also das Essen wir bald wirklich genug, also mehr als genug, Alter. Ah, es ist wieder Nacht, okay, dann können wir ein paar... Vogel, Mann! Yeah, Vogel! Hahaha, so geil! Ente! What the hell, Mann? Das ist ja voll gepumpt von Monsters. Meine Güte. Ja, das ist wirklich voll gepumpt. Dann... Oh nein, Schlangen kommen auch schon. Ach, das wird eine Geburt heute. Meine Güte. Wenn ich da heil rausgekommen, meine Güte, fresse ich Besen. Hey, ich gehe kurz geschlafen die Nacht. Dass ich... Ah, dumme Kinder, Mann. Ich will schlafen, wir lassen es nicht zu, Mann. Ja, essen haben wir bald wirklich mehr als genug. Oh, Zombie! Boah, das ist knapp gesehen. Nein, nein! Boah. Meine Güte. Ich mach alles kaputt, Mann. Brauchen wir auch nicht. Ja, Eisen müssen wir jetzt noch. Die Vögel pfeifen sehr, sehr schön. Da dann ist da etwas am Boden. Oh nein. Ein Creeper. Ja, die mag ich sehr am meisten. Das sind doch so möchte gern Gangsters, Mann. Ach, die machen alles kaputt. Da fühlen sie sich noch cool. Ja, so ist es. Ich würde sagen, wir stehen vor einer grossen Jagd bereit. He? Und wir flitzen eine Runde raus. Ja, ich glaube, wir machen es so.